Nie mehr, nie mehr, Oma Liga, nie mehr! Nie mehr, nie mehr, Oma Liga, nie mehr! Wir sind der erste Aufsteiger in der Saison! Glückwunsch an unsere erste Mannschaft von Steffen Schumann und Thorsten Ziegner! Kanzlei und Thorsten Ziegner! Kanzlei und Thorsten Ziegner! Kanzlei und Thorsten Ziegner! Wir wollen mit unserer Mannschaft den jahrelangen Fluss der Rostreisen in der Gemeinde von der Seele feiern! 13 Uhr steigt die Party mit tollen Spielen und endet 20 Uhr mit einem SK5-Konzern die Familie des FSV! Und ihr seid alle dabei! Auf geht's! Das ist ein Feuerwerk, auf geht's! Wenn ihr verlassen, sind ihr in den Zauen! Hey, du dickes Dink! Wuuuuh! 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 Wuuuh! Ich liege an dem Dress und schaue zum Himmel an. Ich liege an dem Dress.